Bier hammer. Hier, nimm ein Bier und erzähl mir was übers Jagen. Scavenger, so nennen wir die großen Vögel, greift man am besten einzeln an. Du kannst einzelne Scavenger leicht aus dem Rudel locken. Wenn du ihnen zu nahe kommst, reagieren sie gereizt. Nach einer Weile stürmen sie dann auf dich los. Du solltest zu diesem Zeitpunkt schon mit erhobener Waffe warten. Wenn du gut bist und ihn triffst, bevor er dich trifft, heißt es dranbleiben. Dann kannst du das Vieh besiegen, ohne einen Kratzer abzubekommen. Wenn es dich zuerst trifft, nun ja, pass einfach auf, dass es dich nicht zuerst trifft. Was kannst du mir noch über die Jagd beibringen? Eine ganze Menge. Aber das wird dich mehr kosten als nur ein Bier. Wenn du weißt, wie, kannst du den Viechern Zähne, Haut oder Krallen abziehen. An die Sachen ist schwer ranzukommen, also sind sie wertvoll. Zumindest wird jeder Händler diese Dinge mit dir tauschen. Ja, Erz. Erz hammer net. Da werren mer später drauf zurückkommen. So, jetzt werren mer erstmal speichern. Und den Vogel erledigen. So. Ich glaub, das sind jetzt schon die Größeren. Und die sind schwerer zu besiegen als die Jungen. Höllenpilze. Ja, wir nehmen ja alles mit. Wir brauchen das bestimmt alles irgendwie. Und wenn mer's nur verkaufen, weil Erz brauchen wir ja auch. So, was machen denn die da? Ach, das ist ja praktisch. Dann können ja wir die Vögel ausweiden. Und dann flüchten, weil uns die Kreatur niedermacht. So, fragen wir mal den. Was macht ihr hier? Wonach sieht's denn aus? Wir bewachen die Brücke. Wir passen auf, dass keine Viecher über die Brücke kommen. Na, sieh zu, dass du zum alten Lager kommst. Sie halten schon eine Spitzhacke für dich bereit. Ja, zum Arbeiten sind wir ja eigentlich nicht da. Wir wollen ja den Brief überbringen. So, wen hammer denn hier? Was machst du hier draußen? Ich will meine Ruhe haben, also zisch ab. Ja, also die sind nicht freundlich. Die hätten auch hier einiges an rumliegen. Können wir das einfach klauen oder prügeln uns die? Anscheinend nicht. Ich hab... Die prügeln uns tatsächlich. Komm zurück, du Feigling! Ach, und der is immer noch so. Der is immer noch sauer auf uns, weil wir dem sei Truhe ausrauben wollten. Wo soll's denn hingehen? Ich will ins Lager. Du bist doch nicht hergekommen, um Ärger zu machen, oder? Diego hat gesagt, ich soll ihn im Lager treffen. Gut, du kannst reingehen. Irgendwas Neues passiert? Nein, alles wie immer. Ach, und der Typ hängt uns immer noch im Nacken. Der hat immer noch eine schlechte Laune auf uns. Haut der ab oder rennt der uns jetzt immer noch, oder? Ach, der lauft uns noch. Bleib hier, du Feigling! So. Da hammer ja noch mal Glick gehabt. Jetzt schauen wir, dass wir dem nicht zu nahe kommen, weil vielleicht flippt er ja wieder aus. Ja, also nochmal, wir wollten ins alte Lager. Und hier speichern wir erstmal. Ja, und wir laufen weiter. Wir wollten, Ich halt mich da lieber raus. ich glaub, zu Thorus. Manche lernen eben. Verlass dich auf jemanden, du bist verlassen. Dasselbe. Aber bald wird die schon sein. Grim, fragen wir mal den. Ich bin neu hier. Gerade angekommen, was? Ich bin Grim. Bin auch noch nicht so lange da. Bin eine Fuhre vor dir mit reingeworfen worden. Wie ist das Leben hier so? Ganz ruhig. Solange du dein Schutzgeld an die Gardisten bezahlst. Was muss ich machen, wenn ich in diesem Lager aufgenommen werden will? Also zuerst mal wirst du Schatten. Dazu musst du einen Fürsprecher finden. Jemand, der dir alles erklärt und für dich einsteht. Ich an deiner Stelle würde mich direkt an Diego halten. Habe ich auch gemacht. Der ist ganz in Ordnung. Er stellt dir die Prüfung des Vertrauens. Die sieht bei jedem anders aus. Dann gibt's noch einige kleinere Aufgaben von anderen Schatten. Wenn du die gelöst hast, bist du dabei. Was ist deine Prüfung des Vertrauens? Das kann ich dir nicht sagen, Mann. Über solche Dinge musst du hier schweigen. Früher wäre das ganz anders gelaufen. So, dann fragen wir mal den Schatten. Lass uns lieber über was anderes reden. Wenn du meinst. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Na, wie steht's? Was genau willst du von mir? War doch klar, dass das Ärger gibt. War nicht besonders schlau. Wer ist hier der Boss? Diego ist unter den Schatten sowas wie der Anführer. Aber Thorus entscheidet, wer zu Gomez vorgelassen wird. War nicht besonders schlau. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Wo finde ich Thorus? Er steht für gewöhnlich am Eingang zur Burg. Manche merken aber gar nichts dazu. Das dürfte dann der Typ dort sei. So, da wär wieder der Diego. Verlass dich auf jemanden, du bist verlassen. Das ist Was ist mit den beiden anderen Lagern? Die beiden anderen Lager haben sich abgespalten, um ihren schwachsinnigen Ausbruchsplänen nachzugehen. Es gibt das neue Lager im Westen der Kolonie. Die Magier dort meinen, wenn sie genug Erz zusammengekratzt haben, können sie die Barriere einfach sprengen. Dann gibt's im Osten die Sektenspinner. Sie haben ihr Lager im Sumpf und beten zu ihrem Götzen, er möge ihnen die Freiheit schenken. Bis jetzt hat er sich noch nicht gemeldet. Wenn ich du wäre, würde ich meine Zeit nicht mit den Spinnern verschwenden.